Es gibt Sachen, die kann weder die Schulmedizin noch der Verstand verstehen. In der Nähe von Würelos gibt es eine Wunderhöhle, die soll sogenannte Heilkräfte haben. Es gäbe dort Gelähmte, die nachher wieder laufen können. Das ist die erstaunliche Geschichte von der Emma Kunz und ihrer Höhle. Emma Kunz lebte von 1892 bis 1963. Sie war bekannt als Heilpraktikerin. Sie selbst jedoch bezeichnete sich als Forscherin. Ab 1938 schuf Emma Kunz großformatige Bilder auf Millimeterpapier. Heute hat sie durch ihr künstlerisches Werk internationalen Ruf erlangt. Mit ihren Ratschlägen und Therapien erzielte sie Erfolge, die oft an Wunder grenzten. Wir haben 1941, 1942 in der Schweiz eine grassierende Kinderlähmungsepidemie gehabt. Ich bin einer von diesen Betroffenen. Aus der Sicht des damaligen Chefarztes der zweitschwierigste Fall. Der schwierigste Fall, mein Zimmernachbar, der ist gestorben nach ein paar Wochen. Ich bin aus dem Spital entlassen worden, beide Beine komplett gelähmt. Und das hätte jetzt aus medizinischer Sicht mein Schicksal müssen sein. Sein Vater wollte dieses Schicksal nicht akzeptieren. Weißt du, was Sie wollen? Sie wollen zeigen, dass er überhaupt laufen kann. Er rannte von Pontius zu Pilatus, doch niemand konnte seinem kleinen Jungen helfen, bis ihm eine Frau von der Heilpraktikerin und Pendlerin Emma Kunz erzählte. Sie war der Schlüssel zur Heilung des 5-jährigen Antons. Mein Vater ist mit mir nach Brittnau gefahren, hat mich dort in das Haus hineingetragen. Und dort ist Emma Kunz erschienen. Die war damals 49. Im weißen Ärztekittel. Das war immer ihre Uniform von der Forscherin. Sie hat kurz mit uns geredet. Dann langt sie ihre Manteltasche rein, nimmt ihr Pendel raus. Und dann hat sie die Silberkugel und die Hälfte von der Kette fest in der Hand gehabt und das andere Ende mit der Jadekugel über meinen Kopf. Und sie hat sich das wild davon bewegen. Und ich habe das natürlich furchtbar lustig gefunden. Ich habe Erfahrung mit all diesen Medizinern, die jeder seinen Gummihammer gezückt hat und sein Stethoskop. Und nach kurzen Augenblicken sagt Emma Kunz plötzlich: Herr Meier, ich heile Ihren Bub. Und zwar im unmittelbaren Lebensbereich, da wo Sie herkommen. Da gibt es ein Pulver mit einer unglaublichen Heilkraft. Das muss ich bei Ihnen suchen und das werde ich bei Ihnen, bei Ihrem Bub, anwenden. Emma Kunz kommt 1942 nach Würenlos und entdeckt im alten Römersteinbruch die unendlichen Kräfte des Gesteins und die heilende Energie dieser Felsgrotte. Wir stehen am Eingang der Emma Kunz Grotte. Wenn Sie hier reingehen, sollten Sie nicht gerade hineinlaufen. Sie sollten versuchen, den Initiationsweg nachzugehen. Der Besucher geht den Vitalpfad der Felswand entlang. Zahlreiche biophysikalische Messungen bestätigen die erstaunlich hohe Energie, welche aus dem Erdinnern kommend seit Jahrmillionen die Felsen durchdringt. Je weiter in den Fels hinein, desto stärker wird die Energie. Sie wird von Besuchern aus aller Welt aufgesucht, um die ausgleichende und harmonisierende Wirkung auf Körper und Geist zu nutzen. Emma Kunz, immer wenn sie im Minus war, ist sie nach Würelos ihre Grotte pilgert und hat sich dazu aufgestellt. Und da war sie immer etwa 14, 15 Minuten drin. Dann war sie aufgeladen. Und sie hat noch von meinem Vater gewünscht, dass man den ganzen Bereich, den wir hier haben, rausnimmt. Dann hat sie gesagt, da gibt es wesentlich stärkere Punkte, die müssen wir den Menschen zugänglich machen. Die hier gespeicherten biodynamischen Kräfte sind für viele Menschen spürbar. Das Naturheiligtum, die Emma Kunz Grotte, sie ist für jedermann offen. Dr. Gerhard Klaus, Sie haben eine Praxis für Naturheilkunde. Sie haben Geologie, Chemie und Mineralogie studiert. Wie erklären Sie sich die Energie? Kann man die messen? Es gibt die Möglichkeit, diese Energie, die in Bovis-Einheiten gemessen wird, festzuhalten. Wobei man aber sagen muss, dass Bovis-Einheiten in jedem Fall subjektiv sind. Es sind Empfindungen von Menschen in einer bestimmten Stärke, die man standardisieren kann. Und auf diese Art und Weise wurden auch diese Bovis-Einheiten, diese Energiewerte in der Grotte festgelegt. Ist das eher ein bisschen eine Frage vom Glauben? Sicher nicht vom Glauben, sondern Sie wissen sicherlich selber aus eigener Erfahrung, in Ihrer Wohnung haben Sie Lieblingsplätze.
An anderen Stellen auf der Welt gibt es Punkte, Sie fühlen sich wohl oder Sie fühlen sich weniger wohl. Erklären können Sie es sehr wahrscheinlich nicht, sondern wir haben keine Sensoren, um diese Energie schon gar nicht quantitativ zu erfassen, aber wir spüren das. Und da liegt ein klein wenig das Problem, diese Energie zu erklären. Jetzt von einem Lieblingsplätzchen zu einem Heilungsort, Ja. das ist doch ein bisschen ein Sprung. Es gibt eine ganz starke Placebo-Wirkung, auch bei Ja. den Medikamenten. Wenn man Jawohl. Studien macht, wäre das ein bisschen eine Erklärung, so quasi der Wille versetzt Berge? Es ist sicherlich eine der Wirkungsmöglichkeiten. Das sollte man nie ausschließen. Es gibt große Studien über den Placebo-Effekt, der das belegt. Aber es ist immer die Möglichkeit des Spürens, des Energiespürens. Ich komme wieder zurück auch auf diese Lieblingsplätze, die Tiere zum Beispiel haben. Sie wissen, dass sich bestimmte Tiere an bestimmten Orten lieber aufhalten als an anderen. Und das ist eben dieser Effekt, an dem man nicht glauben Sich muss. wohlfühlen. Ja. Kinderlähmung ist eine ernsthafte Krankheit. Also ich Richtig. meine, von einem gelähmten Zustand wieder laufen, das ist ein grosser Sprung. Ja. Wie erklären Sie sich denn das? Diese Energie, die in diesem Gestein, es handelt sich um würenloser Muschelkalk, etwa 20 Millionen Jahre alt, der hat sehr viele Erdzeitalter durchlaufen. Und wir kennen auch das Erdmagnetfeld als eine Energieform. Und eine solche Energieform ist speicherbar in Gesteinen. Es gibt einige Konzentrationsstellen in der Schweiz wie weltweit, die zum Beispiel die Kelten schon kannten. Es sind Plätze, wo Kirchen, wo Altäre platziert sind heutzutage. Und man kannte früher schon diese Kraftorte. Mit Kinderlähmung hat dieser Kraftort jetzt im Moment von der Heilung her gesehen nichts zu tun, sondern die Anwendung dieses energiereichen Heilgesteins in Pulverform bei der Kinderlähmung an dem Körper, in dem Fall des Herrn Meyer. Und trotzdem eigentlich die ganze Erdkugel hat die ganze Evolution mitgemacht. Da könnte man ja eigentlich sagen, es ist überall irgendwo heilend, wenn man das will. Dem ist nicht so, weil diese Wirkung ist ganz stark abhängig von der jeweiligen geologischen Formation, von der geologischen und von der energetischen Geschichte dieser Materialien. Das Muschelkalk, das Sie erwähnt haben, Iona, sagt man dem, glaube ich, auch. Ist das angewendet worden beim Herrn Meyer? Nur das? Nur das in pulverisierter Form. Das ist das, was Frau Kunz entnommen hat, diesem Steinbruch, in dem oder in dessen Nähe Herr Meyer gelebt hat. Sie hat es pulverisiert und in Form von Wickeln, tägliche Wickel, um alle seine Gelenke nacheinander angewendet. Wie lange denn? Das ging mehrere Wochen. Er war nach seinen Aussagen und Erfahrungen seines Vaters ein unheilbarer Fall, nach Aussagen der Ärzte auch. Sein Vater ist mit ihm ins Ausland gefahren, hat die Kapazitäten zu damaliger Zeit aufgesucht und das Kind Meyer musste als unheilbar entlassen werden. Grundsätzlich das Muschelkalk, für was braucht man das? Was sind Anwendungen? Es ist gerade in Würelos schon ein Römersteinbruch gewesen. Es gibt in dieser Gegend mehrere solcher Steinbrüche. Es wurde als Baustein verwendet, als Fassadenstein aufgrund seines Aussehens. Und möglicherweise hat auch seine energetische Wirkung zum Wohlfühlen in gewissen Gebäuden beigetragen, ohne dass man das vielleicht darauf zurückzuführen kann. Und Sie wenden das an, das werden wir jetzt gerade sehen. Herr Klaus, können Sie doch bitte mitmachen? Für was brauchen Sie das normalerweise, die Wickel? Bei welchen Krankheiten? Ich Da wende ist- Ion A in der Praxis an, speziell für chronische Krankheiten, für Gelenkbeschwerden. Und die Erfolge zeigen es, dass Ion A eine stoffwechselintensivierende Wirkung hat, eine abschwellende und eine entzündungshemmende Wirkung. Und da ist Brigitte Geier. Sie selber haben das erlebt. Sie haben ein Problem am Handgelenk, sind operiert worden und haben dann ein Morbus Sudeck entwickelt. Hat das fest weh gemacht? Wie wurde es beschrieben? Das hat fürchterlich weh gemacht. Ich hatte mir die Hand gebrochen und dann kamen 3 Nägel rein.
Und die blieben dann 8 Wochen drin und dann hat man die Nägel wieder entfernt. Und ich bin aus der Narkose aufgewacht und ich hätte vor Schmerzen gerade senkrecht durch die Decke gehen können. Das war auch ziemlich geschwollen. Wir haben ein Bild hier davon. Und bei Ihnen hat man dann die Ionar-Wickel gemacht. Wie lange? Ich habe die Ionar-Wickel circa ein Dreivierteljahr gemacht. Und zwar regelmäßig jeden Tag. Und ich denke, das ist ganz entscheidend, dass man es regelmäßig anwendet, dass der Erfolg überhaupt eintreten kann. Und mir hat Ionar geholfen, den Sudeck zu besiegen. Wie lange ist es gegangen? Dreivierteljahr ungefähr. Dreivierteljahr. Jetzt werden wir aber das wissen, wenn wir das dann wirklich anwenden. Ich sehe, das tut man anrühren. Jawohl, Herr Klaus. es ist eben ein sehr feines Gesteinspulver, das mit etwas Wasser zu einem schmiegsamen Brei verarbeitet wird. Die Anwendung ist sehr einfach. Wir brauchen ein Küchentuch, wie in jedem Haushalt vorhanden, von der Rolle. Wir brauchen ein Kosmetiktuch, aber nur, um dieses Gesteinspulver von der Haut fernzuhalten, damit man nachher das betroffene Teil nicht reinigen muss. In der Praxis. Also dass es nicht dreckig wird. Richtig, genau. Oder tut es irritieren? Macht's so? Nein. Die Wirkung ist genau gleich, sondern es ist einfach praktischer. Und dann? Und dann gehe ich mit einem Holzspatel, keinem Metallteil, in diese angerührte Paste, verteile diese auf diesem Papier gleichmäßig. Das trocknet doch schnell ein, sehe ich. Ja, das ist die Saugwirkung von dem Papier im Moment. Dann decke ich diese aufgetragene Schicht ab, lege das im Falle eines Handgelenkproblems um das Handgelenk und kann das Ganze noch bei Bedarf mit einem Klebstreifen fixieren. Und wie lange behaltet man das so? Das behält man jetzt etwa eine halbe Stunde, weil das ist die Zeit, die der Wickel braucht, um zu trocknen. Das Wasser ist dann verdunstet und die Wirkung lässt nach. Aber das wäre eigentlich auch wie ein Kielenwickel. Das heisst, es ist ein bisschen abschwellend wirkt. Richtig. Also man könnte jetzt irgendetwas anderes eigentlich auch nehmen. Könnte man, aber die abschwellende Wirkung wäre allein durch die Kühle zu erreichen. In dem Fall werden aber Mineralstoffe freigesetzt, die durch die Haut in den Untergrund diffundieren, vom Körper also aufgenommen werden und dort anregende Funktionen erfüllen, die zur Heilung beitragen. Vielleicht Spüren Sie etwas anderes, Frau Geier, Ja. noch dazu? Ja, weil Sie das gerade gesagt haben, Alternativen. Ich habe am Anfang, bevor ich zum Ionar gekommen bin, was Gott sei Dank sehr, sehr schnell ging, habe ich es mit Quarkwickeln versucht. Und da gab es dann Irritationen auf der Haut und ich habe den Schmerz nicht wegbekommen. Und so bin ich die ersten 4 Wochen jede Nacht zwischen 2 und 4 Uhr wach geworden, hat mich die Hand geweckt, der Schmerz geweckt. Und dann bin ich aufgestanden und habe einen Wickel gemacht. Schlafen konnte ich sowieso nicht. Habe den Wickel gemacht, der Schmerz ging weg und ich konnte wieder in Ruhe weiter schlafen. Also der Schmerz ist gerade unmittelbar immer gerade weggegangen. Während der Behandlung ist so weggegangen, dass ich wieder schlafen konnte. Hat das irgendwie auch Indikationen, wo man es überhaupt nicht darf nehmen? Also bei was muss man aufpassen bei dem? Das Einzige, was es gibt, aber das versteht sich fast von selbst, ist direkt auf offene Wunden aufzutragen. Das darf man nicht. Direkt. Ja. Wenn man eine sterile Abdeckung verwendet, geht das auch. Spannend, interessant. Dankeschön vielmals, Frau Geier. Dankeschön vielmals, Herr Klaus.